Schaut ihm das gehört dir? Komm schon, Lukas. Das mag ich aus der Wohnung raus sein. Ja, ich mach ja eh. Du fauler Hund. Außerdem sind das deine Sachen, um die ich mich da kümmere. Du solltest deine Sachen selber wegräumen. Widersprichst du mir etwa? Nein. Was ist das, Thomas? Ach, das sind noch alte Erinnerungen von mir aus den 80ern. Kann man das abspielen? Auf einem DVD-Player? Du dummer Hund! Pass auf, dass ihr das nicht runterfällt und mich am Kopf trifft und ich von dem Schlag dann einen Flashback in die 80er krieg. Oder sowas. Aber... Willkommen beim Forschungsclub Royal mit Thomas und Lukas. Voll hip! Urcool! Hey liebe Kinder und willkommen zum Forschungsclub Royal! Die Sendung mit den wichtigen Tipps und Tricks, wie ihr zu Hause aus euren Alltagsgegenständen ganz faszinierende Dinge machen könnt. Mit mir Thomas und... Lukas, hallo! Hi Lukas! Hi Thomas! Weißt du, was wir Ich heute... hab dich lieb! Aha, weißt du, was wir heute geplant haben, Lukas? Nein? Was haben wir denn geplant? Ein Experiment mit Sachen. Hier haben wir unser erstes Testobjekt, mit dem wir was Experimentelles machen. Weißt du, was das ist, Lukas? Eine Kartoffel? Ja. Was ihr hier macht, wenn ihr die Kartoffel nämlich aufschneidet, liebe Kinder, ist, er setzt die ganzen Kohlenhydrate und Vitamine frei. Oh, danke, du bist schon fertig, Lukas. Ja! Jetzt nämlich nehme ich das hier und durch dieses handelsübliche Kabel, das ihr zu Hause an eurem Computer finden könnt, das lunzen wir da hinein, ganz, ganz tief, so wie wenn ihr Mami im Bett erwischt mit eurem Papi ungefähr, müsst ihr euch vorstellen, bis zum Anschlag, dass der Saft raussprudelt. Ja. Und was passiert dann? Und wenn wir jetzt eine Reaktion erzeugen, indem wir diese Flasche öffnen und eine Reaktion mit Luft machen, seht ihr? Aber das ist noch nicht der ganze Spaß. Denn hier haben wir das nötige Zitronium. Das findet man in einer Orange. Das quetschen wir. Aber ist das nicht gefährlich? Wir müssen nur das richtig konzentrieren. Und dann ist es da. Seht ihr? Das ist die wichtige konzentrierte Flüssigkeit, mit der man jetzt das erzeugen kann. Jetzt haben wir nämlich hier Strom. Wow! Wie hat denn das funktioniert? Ja, das ist Technik und Biologie. Und für Experiment Nummer 2 wird uns unser lieber Ottfried, der Oktopus, zur Seite stehen. Hey Leute, was geht ab? Hey! Hallo Ottfried! Was hast du denn heute wieder für spannende Geschichten aus den Meeren? Ich war mit mehreren Substanzen heute unterwegs. Welche Substanzen? Deswegen kann ich jetzt auch Salzkristalle. Oktopusse sind Tiere der Meere und die kommen oft in Kontakt mit Kalk- und Salzkristallen. Ja, ausschließlich. Das knallt voll rein! Okay. Also Kinder, Ottfried ist heute ein bisschen aufgebracht. Der Was? hat heute noch keine Fische fangen können und deswegen ist er sehr hungrig. Und hungrige Oktopusse, wie ihr wisst, sind halt so. Wieso? Ja, offenbar nehmen sie die ganze Zeit Drogen und ruinieren die ganze Zeit die Sendung! Einfach nur weg! Heute zu Gast ist der großartige, der einzigartige Falco! Scheiße, verfickter Ottfried. Du Thomas, ich gehe jetzt nach Hause. Ciao Lukas, danke nochmal, war super mit dir. Grüß deine Mama schön von mir und was ist denn da runtergefallen? Oh, das ist meine Superheldenmaske. Die hat mir meine Mutter geschenkt. Ja, ist hübsch. Ja, voll. Na gut, dann viel Spaß und nach Hause weg, gell? Ciao. Ciao.
Thomas, ja, gut, dass ich dich hier noch treffe. Ja, danke, dass du heute mitgemacht hast. Ja, gerne, Mann, gerne, kein Problem. Hey, don't mention it. Hey, was ich dir noch sagen wollte, Ja. dein Assistent, ja, dieser, du weißt schon, der Ach so, der Ottfried, der ja, der Fisch Ottfried, davon. ja. Du, ich will ja nicht sagen, wie du dein Business zu führen hast, aber der Ottfried, der hat ein bisschen zu lange das Salz im Wasser geleckt. Ja, ich weiß, Du verstehst, was ich meine, ja. Er ist schwierig zu handhaben, er ist halt schon von Anfang an dabei, weil Ich finde, du brauchst einen neuen Assistenten. Jemanden, der hip ist, der trendy ist, der durchschaut, was die Kids heute wollen. Jemand, der frischen Wind in die ganzen Sachen bringen kann. Verstehst du? Falco, Ja. du bist ein Genie! Ja, natürlich. Mein Güte. Jo, Brückenschlag! Alles Knorke und fresh bei dir? Nein, es ist nichts Knorke und schon gar nichts fresh, Thomas. Was? Warum ist denn gar nichts Knorke und fresh, Bruno? Weil wir schon seit 15 Jahren an diesem Scheißteil arbeiten und er kann noch immer nicht sprechen. Stimmt, das ist gar nicht Knorke und auch gar nicht fresh. Seit 15 Jahren arbeite ich jetzt schon an Tom. Ganz alleine, weil du hast ja nichts Besseres im Kopf als wie deine Kindersendung. Tom? Seit wann heißt der Tom? Ja, ich habe ihm einen Namen gegeben. Tom. Technisch orientierte Maschine. Das klingt gar nicht Knorke und auch gar nicht fresh, Bruno. Ach, du meinst, das klingt nicht knorkig und nicht freshig genug für dich, Ja, Thomas? genau, das will ich sagen. Weißt du, was aber Knorke klingen würde? Erknorken Sie mich. Wir nennen ihn Konfetti. Nein. Tim. Technisch intelligente Maschine. Du Dummbatz! Was? Er ist nicht intelligent, sonst könnte er doch sprechen, oder? Aber genau da irrst du nicht, mein lieber Bruno. Schau mal, was ich aus Tschernobyl mitgebracht habe aus meinem Atomkraftwerk Urlaub. Weißt du, was das ist? Weg. Das, mein lieber Freund, ist pures Plutonium. Und laut meinen Berechnungen ist das das letzte fehlende Element, um Tim ein eigenes Bewusstsein zu geben. Aber meinst du nicht, dass sie das dort vermissen werden, Thomas? Ach, was soll denn groß passieren? Siehe und staune! War wohl nichts, Thomas. Ah, ich habe das Wichtigste vergessen. Boss? Hold on to the feeling, sweet like Nein, ich bin nicht Alkoholiker, aber das weißt du eh. Wegen einem Bier wirst du doch nicht zum Alkoholiker, du Eunuch. Nenn mich nicht Eunuch, du Schwanzgesicht. Das bist du. Ja, aber wir haben die letzten 2 Wochen schon genug gefeiert. Irgendwann ist genug. Genug gefeiert? Mann,
Wir haben einen sprechenden Ventilator erfunden. Wir haben den Nobelpreis schon so gut wie in unseren Händen. Weißt du was? Ja. Ja, du hast recht. Ich werde ihn morgen gleich in meiner Sendung vorstellen. Was? In deinem Forschungsclub? Ja, Falco hat es mir gesagt. Was? Falco? Falco hat doch keine Ahnung! Falco ist ein Hurensohn! Du ziehst das Ganze nur in den Dreck, wenn du das alles in deine Sendung vorführst. Nimm ihn morgen in die Sendung mit, ob du willst oder nicht. Boss. Was ist? Er hat mich gemeint. Denn ich habe ihn erschaffen. Ich habe ihm überhaupt das Leben gegeben. Tim, wach auf. Was? Komm, ich nehme dich jetzt mit. Wir gehen. Wohin gehen wir, Boss? Aber sei leise. Wenn du das jetzt tust, Thomas, machst du damit 15 Jahre Forschung und unsere Freundschaft damit zunichte. Schau mal, ich hab Post, Thomas. Ja dann, Lukas, komm her. Was haben wir denn heute für Post bekommen? Einen ranzigen Fetzen. Oh toll, von wem? Das ist von Herbert Trinkt das. Macht wieder Folgen aus der Kommentare ins Gesicht da. Oh, der kleine Herbert, danke dir für deinen Input. Und ein wunderschönes Haiku. Wirklich? Ja? Ja? Ja. Oh, danke. Das ist zwar nicht ein Haiku, aber Dr. Red schreibt uns, ihr seid so heftig behindert. Das ist schön. Ein Kommentar von Sophie Stieber. Sie schreibt, tötet mich, tötet mich. Ihr wisst, liebe Kinder, wir haben letztes Mal gefragt, ob ihr uns nicht vielleicht netterweise irgendwelche netten Haikus oder Gedichte zum Thema Niki Lauda schicken wollt. Hier haben wir zum Beispiel von Jan Henn. Laudate Niki Lauda. Lauter immer lauter. Ferrari 312 T2 Baujahr. 1976 Nürburg-Auer. Das wollen wir natürlich nicht unbelohnt lassen, deswegen schick uns doch bitte deine Adresse an unsere Fax-Mail-Adresse hier. Dann können wir dir deine eigene Detektivurkunde nach Hause schicken. Und wenn auch ihr eine eigene Detektivurkunde bekommen möchtet, dann schreibt uns doch in die Kommentare einen Text. Kann ein selbstgeschriebener sein oder auch nicht. Einen Text, den ihr voll gern von unserem lieben Falco höchstpersönlich vorgesungen haben möchtet. Und dann werden wir genau diesen Wunsch erfüllen. Und wir sehen uns wieder nächste Woche, wenn es heißt... Forschungsclub Royal.